Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Mutter mit dem Jesuskind, Mutter du vom guten Rat, da wir keinen Weg mehr finden, zeig uns den rechten Pfad. In deine lieben Hände lege ich die meinen ohne Banken. Nimm du mich mit. Du kennst den Weg, den er gegangen. Es hat ihm niemals je gebrannt. Ein Herz, so wie das deine. Und keine Liebe hat erkannt. Wie du, wie seine. Und seine unermessene Pein hat niemand so empfunden. Du trugest tief im Herzen dein alles seine Wunden. Du wärst Mutter ihm zur Seite. Der wankend schritt im Banden. Und hast in namenlosem Leid am Kreuz gestanden. Erlegten sie ihn in den Schoß, in Weh und Wittrenklagen, entstellt und blutig, nacht und bloß, den du getragen. Und drum in deiner lieben Hände leg ich die meinen ohne Bangen. Nimm du mich mit. Du kennst den Weg, den er gegangen. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Zu allen deinen Segen gib. Rosenkranz. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bete für uns, die wir unsere Zukunft zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens Bete für uns, die wir unsere Zukunft zu dir nehmen Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme Jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens Bitte für die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die liebe Flamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesklamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzlos und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen Maria mit dem Kinderliebe uns allen deinen Segen gibt.